Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Skyrim. Wir randalieren da gerade ein bisschen umeinander da bei den Sturmmänteln und die haben natürlich nichts dagegen, weil wir gute Freunde sind. Nein. Die sind da irgendwas am Babbeln. Oh, sorry, bevor ich es vergesse. Ich müsste noch mal Audio überprüfen. Okay, es ist noch so. Ja, ein bisschen mehr Sound können wir schon haben. Zwei Strichli. Ich befürchte, dass viele noch nicht Mal überzeugt zulassen. Sind. Dann sollen sie mit ihrem falschen Königen sterben. Wir sind schon seit langer Zeit Soldaten. Wir kennen den Preis der Freiheit. Die Leute wägen in ihren Herzen immer noch ab. Was gibt es in Himmelsrand noch zu verlieren? Sorry, wenn ich gerade ein bisschen Sie still bin, mich müssen an interessiert ihre das. Familien denken. Wie viele ihrer Söhne und Töchter folgen eurem Banner? Wir sind ihre Familie. Gut gesprochen, Freund. Sagt mir, Galmar, warum kämpft ihr für mich? Ihr wisst, ich würde euch bis in die Tiefen des Reichs des Vergessens folgen. Ja, aber warum kämpft ihr? Haltet die Augen offen. Ich nicht wäre, was dann? Ich würde Iseral dreifach durchstochen. Das Schicksal der Menschen von Elfen diktieren zu lassen. Dreilochstute. Sind wir uns da nicht einig? Ich kämpfe für die Männer, die ich in meinen Armen hielt, während sie auf fremdem Boden starben. Ich kämpfe für ihre Frauen und Kinder, deren Namen sie mit ihren letzten Atemzügen flüsterten. Ich kämpfe für uns wenige, die nach Hause zurückkamen, nur um unser Land voller Fremder mit vertrauten Gesichtern vorzufinden. Ich kämpfe für meine Leute, in Armut lebend, um die Schulden eines Kaiserreichs zu zahlen, Ah, das ich zu kämpfe für schwach Let's Plays, los. Nur Dummköpfe oder Helden nähern sich einem Jarl ungefragt. Kenne ich euch? Ja, du kennst mich. Ich bin Helgen gsi. Ah, ja. Für den Richtblock bestimmt, wenn ich mich nicht irre. Ich bin freigelassen worden. Ich hätte überall können hingehen, aber ich bin da, um das Kaiserreich zu bekämpfen. Was? Ja, voll easy. Ja, ich bin da, um das Kaiserreich zu bekämpfen. Gut gesprochen. Nun, dann seid ihr hier richtig. Sprecht mit Galmar. Okay. Ich bin immer auf der Suche nach fähigen Kämpfern. Nicht jeder kann von sich behaupten, dass er es heil aus Helgen hinausgeschafft hat. Ah, du. Es scheint, als seien wir alle heutzutage Schurken. Solange eure kriminelle Vergangenheit auch Vergangenheit bleibt Ey, und Alter. Ihr ehrenvoll und loyal für mich kämpft, seid ihr bei uns willkommen. Ich bin immer ehrenvoll und loyal. Ich kämpfe, damit alle meine bisherigen Kämpfe nicht vergebens waren. Ah, ja, ist gut. Ich kämpfe, Helgen, ja? Ulfric hat uns da eine wilde Geschichte erzählt. Wenn ihr das alles überstanden habt, kann ich euch wohl doch gebrauchen. Ja, das und noch viel mehr. Ich habe fünf Drachen Doch getötet. zuerst Sechs, verratet mir, sieben. Weiss nicht. warum will ein Elf für Himmelsrand kämpfen? Nehmen die nur Nord auf? In Himmelsrand leben nicht nur Nord. Mag sein, aber seid ihr bereit, für eure Heimat zu sterben? Darum bin ich da. Ich möchte mich euch anschliessen. Weil ich bin für eine freie Welt. Na schön. Ich kann euch aber erst einsetzen, wenn ich weiß, wie viel ihr einstecken könnt. Ich habe eine kleine Prüfung für euch vorbereitet. Ich mache alles. Das höre ich gerne. Sofern ihr diese Worte auch mit Stahl bestätigen könnt. Stahl und Feuer. Ich schicke euch auf die Schlangensteininsel. Wenn ihr überlebt, habt ihr bestanden. Wenn ihr sterbt, nun, dann hättet ihr mir sowieso nichts genützt. Okay. Ja, was ist denn dort bei dieser Schlangensteininsel? Wahrscheinlich der Schlangenstein, oder? Dort beweisen Männer seit Generationen, aus welchem Holz sie geschnitzt sind. Die Altvorderen haben dort eine merkwürdige Felsformation errichtet. Irgendetwas an diesem Ort zieht die Eisgeister an. Ja, die sind recht übel. Tötet dort draußen einen Eisgeist und ihr habt mir nichts mehr zu beweisen. Ja, easy. Ich habe zwei aufs Mal mal müssen fertig machen. Ich werde den Eisgeist töten. Ich bin bald wieder da. Tschüss. Das werden wir ja noch sehen. Ja, wahrscheinlich werde ich hure viele Hier. Nebenquests vorher machen. Nehmt das. Ihr werdet es noch brauchen. Benutzt es auf der Insel. Und verliert es nicht. Mehr Hilfe kriegt ihr nicht. Okay. Was ist das? Versucht nicht zu sterben. Ah, pü. Eure Elixier Worte Frustresistenz. verschaffen unser aller Eisgeistband. Gefühle aus. Das auch bei Zaubertränken drin? Okay. Töte den Eisgeist. Darum werdet ihr auch zum Großkönig gewählt werden. Gut, der ist immer noch am Babbeln da, der Ulfric oder der, ja, der Gammel oder so hat er geheissen. Ja, viel zugelassen haben wir. Ich kann wenig können schwätzen, es tut mir leid. Ja, ich mache jetzt noch ein bisschen Skyrim weiter. Vor allem, weil ich auch die Geschichte will noch gern wissen. Aber Leute, wisst ihr, was mich am allermeisten anschießt? Meine Internetverbindung. Wenn ich unlimitiert könnte aufladen, dann hättet ihr jeden Tag ein Part Skyrim, jeden Tag Half-Life, jeden Tag mein ewig lange vorbereitete, seit 3 Monaten auf der Harddisk gespeicherte Jedi Outcast. Dann hättet ihr Axel und Pixel schon lange fertig, es ist schon lange fertig, Limbo wäre schon lange drauf, es hätte ich auch schon fertig gemacht. Black and White wäre auch schon lange, es ist so mühsam, nur ein Part pro Tag. Vor allem am Wochenende, weißt du? Oh, Moment, ich muss zuerst schauen, weil... Ja. Entfernen, so. Ich muss nämlich jetzt erst noch die Quest aktiv haben. Da. Gut, was soll ich sagen? Eben, auch am Wochenende, wenn ich nur einen Part aufnehmen kann, das mache ich meistens am Morgen, dann verliere ich mich selber wieder in irgendwelchen anderen Games. Dann würde ich am liebsten dort anfangen, Let's Plays machen. Das ist zum Beispiel Left 4 Dead, ist mir das passiert. Ich habe Half-Life aufgenommen, habe gewusst, ich mache Skyrim, tue ich leveln. Habe dann auch, gerade nach dem Aufnehmen von Skyrim, habe ich huere gelevelt. Am nächsten Tag habe ich kein Skyrim können aufnehmen, oder logischerweise, weil ich wollte leveln. Blablabla. Jetzt habe ich es 300 Mal gesagt, jetzt sage ich es nie mehr. Wo gehe ich überhaupt her? Okay. Ja, das härtet ab. Sehr schön, ein Eisbad. Genau, eben Skyrim habe ich darum nicht können aufnehmen. Habe aus dem Grund einfach die vorbereiteten Half-Life-Sachen hochgeladen. Und ja, aus dem Grund habe ich mich im Left 4 Dead innen dann verloren. Und ja, aus dem Grund habe ich auch extrem Lust gehabt, um dort ein Let's Play zu machen. Und dann ist es halt so gekommen, dass ich da das blinde, geheime Let's Play Together gemacht habe, wo der Kollege nicht gewusst hat davon und das einfach Let's Zock genannt habe. Weil ich eigentlich kein richtiges Let's Play machen wollte und gleich Lust hatte, um etwas Neues aufzunehmen. Mal nicht immer nur Skyrim, Half-Life, Skyrim, Half-Life. Ich will eine grössere Internetverbindung, eine bessere. Aha, ich bin auch dödel, ich hätte dort unten können vor das Tor haben. Ich muss da runterkumpen. Hey ja! Voll easy. Ja, das ist das, was mich gerade tierisch nervt und auch ablenkt, vom wirklich können richtige Let's Plays machen. Und letztens ist mir noch ein Gedanke gekommen. Ich habe das zwar huere nicht gern, Schweizer, die Hochdeutsch reden, ich finde, das tönt so lächerlich. Aber ich würde gleich mal gerne austesten, was es würde bewirken von den View-Zahlen her, von den Abonnentenzahlen. Aber ich denke, für das würde ich dann einen separaten Channel aufmachen, um das zu testen. Also ich selber werde das nicht können, ewig auf Hochdeutsch reden, aber nein, nie im Leben. Weil, ja, ich schäme mich fast ein bisschen, weil ich weiss, dass es so bünzlihaft tönt. Ich tue jetzt mal übertreiben, weißt du. Ich hatte heute die Schule und ich verkaufe Ricola. Also so, weißt du, sie meinen die schlimmen Schweizer Hochdeutsch. Boah, ich kann's nicht hören. Im Radio habe ich gesagt, DRS1 hören wir amigs beim Arbeiten. Ey, wenn die Politiker probieren da Hochdeutsch, ich kann's nicht ernst nehmen, ich kann's nicht ernst nehmen. Und dann kommt mal einer, der Schweizerdeutsch redet und dann, ja, das ist okay für mich, es ist ein Schweizer, weißt du. Und klar, ich verstehe auch, dass, oh, wo kommen wir jetzt hierher? Sam! Ja, ich kink. Er brennt schon, wenn ich nur reinginke. Das ist ein heißer Schuh, ich sag's euch. Hä? Gib mir's. Gut. Ja, wo bin ich gewesen? Bei diesen Politikern, die probieren Hochdeutsch. Ich lach mir einen oben runter. Es tönt gleich lustig, wobei, das tönt wiederum herzig oder charmant, sag ich mal. Wenn Hochdeutsche probieren, Schweizerdeutsch zu reden, das ist huere charmant. Da, nimm das! Ah, na. Das ist so lässig. So lupfe ich mein, am Brüder sein Hündli lupfe ich es auch auf. Nur, dass ich es dann streichle und nicht totschlage. Ah. Ich hätte mal das sollen verkaufen. Mist. Nichts Schweres da, was ich nicht brauche. Stahlschild, fein. Weg mit dir. Oh, sorry. Habe ich nicht wollen. Da ist es gerade aus mir rausgebrochen. Du, wo bin ich da? Sag mal. Ah, wirklich richtig, ey. Ja, ist eine Insel, stimmt ja. Und dann, weißt du, so, und so läuft es halt bei. Das sind Wölfe, ich kann es eindeutig gehört. Ah, vorbeigerannt ist. Da! Nimm meinen brennenden Schuh. Die sind sicher wieder das zweite, das dritte, das vierte. Ja, das war echt ein Fehler gewesen. Nein, ich habe ihn gerade noch gesehen im Schatten aufblitzen. Gump, du Sohn! Seht ihr, das meine ich. Das war doch jetzt nichts gewesen. Was willst du noch machen da? Gang doch heim zum Mami brüllen. Ja, und du. Da, nimmst das. So einfach und langweilig. Die hätten es echt wieder können so machen mit Morrowind. Oh! Okay. Aha. Ah, Leute, mir ist eine neue Bewusstseinsebene aufgegangen. Das Kampfsystem ist doch noch geil. Es ist so ein bisschen Dark Soul-mässig. Ah, ja. Okay. Ich bin Japaner. Okay, also wir sehen uns gerade wieder dort. Ich denke, ich werde irgendwo anders sein. Also, bis dann. Boah, Leute. Die haben noch gar nie gesehen. Schau's mal an. Oh, Horker. Weg. Geile Augen hat's. Hork! Herzig. Der kriecht noch der andere rum. Ja, viel wert ist es eigentlich nicht. He. Sally! Ja, das sollte eigentlich für Nachkommen. Ja, der bleibt jetzt da, der Zeug noch nachkommen, dass ich weitere kann schlachten. So, ja, somit habe ich leider den Part jetzt da abgeschlossen. Irgendwelche Stimmen habe ich wieder gehört, aber ich glaube, das ist vielleicht der Horker. Egal, Leute, ich glaube, er ist schon zu lang geworden, der Part. Ich hoffe es nicht. Bis dann. Peace! So, ich habe gerade gesehen, dass ich ja noch Minuten habe. Ich kann gerade anfangen zu rendern, aber nein, so nicht. Also rennen wir einfach nochmal eine Minute lang wild durch die Gegend. Ich gehe nachher gerade noch Dungeon Defenders spielen. Das ist auch, ey, es ist ein lässiges Spiel. Und ich glaube, ich mache jetzt wirklich mal eine Runde Let's Zock und ich zeige euch all die Spiele, einfach, die ich mal game. Interessiert euch das? Weil, zum Beispiel Dungeon Defenders glaube ich nicht, dass es Let's Play fähig wäre. Es wäre lustig, mal so 10 Parts, Let's Play Together. Wenn jemand Lust hat und das Spiel ja hat, kann er sich mal bei mir melden. Wir können dann mal zusammen schauen. Wow, ein Hattrick ist das jetzt gewesen, hä? Könnt ihr mal zusammen schauen, ob... ja, sorry, wenn es jetzt ein bisschen frech tönt, aber ich muss auch schauen, ob du mir dann sympathisch bist, ob ich mit dir überhaupt will ein Let's Play machen. Du kennst mich ja schon ein bisschen, weißt du, was ich meine? So vom Hören her, ich euch nicht. Und ja, überlegt es euch mal, Dungeon Defenders ist lässig. Und wir sehen uns das nächste Mal, das mal wirklich. Bis dann. Peace!